Kannst du das Krüger-Sprechen den Klugen Ja, jetzt hab überlassen? ich's. Jetzt freut sie sich auch noch. Worum geht's hier? Macht ihr euch gerade lustig? Nein, da hat sich keiner lustig gemacht. Also doch. Warum auch? Gibt doch gar keine Gründe War dafür. wegen dem Horn da vorne dran, dass Kinder Ringe raufwerfen wollen. Du und dein Ey, der sieht ja nun wirklich aus wie Faxenklo. Na, besser als deine Gardine da vorne dran. Und du frisst Hab nicht, ich ne? doch gar nicht. Du, Alter, die bieten bestimmt auf der Volkshochschule so Kurse an, wie benutze ich den Genitiv? Denk nicht mal drüber nach. Über den Genitiv?